Hallo und schön, dass du da bist. Ich bin Rico. Geschichten sind toll. Heute begleiten wir einen Meeresbewohner, der sich in der Nähe von verschiedenen Stränden aufhält. Auf seiner Reise kommt er an Menschen vorbei, was ihm meistens nicht gefällt, und er zeigt uns, wie er sein Futter besorgt und daraufhin entspannt. Wenn du keine Erzählung mehr verpassen willst und den Kanal noch nicht abonniert hast, dann abonniere ihn und aktiviere auch die Glocke. Und jetzt viel Spaß beim Zuhören. Der alte Seehund von Hermann Lönz Kortschüt fluchte, dass es abscheulich anzuhören war. Es kam ihm schon bei guter Laune auf ein Paar, verdammt und verdror ihn nicht an. Nun aber hatte er eine Laune wie ein steifer Nord-Nord-Ost. So'n verdammtiges Lork! schrie er und spie den braunen Primsaft über Bord. So'n verfluchtiges Luder! Ohr, ich krank und kaputt kann sich ärgern über das alte Biest! Täuf du, Satan! brüllte er, griff nach dem alten Vorderlader, spannte ihn, legte an und sah dahin, wo eben ein runder, schwarzer Kopf aus dem Wasser herauskam und sofort verschwand. Als er aber nach einer Weile wieder hochkam, brannte Kort los. Und dann, als er sah, dass die Kugel über das schwarze Ding hinpfiff, fluchte er noch gräulicher und benahm sich, als habe er einen Tobsuchtsanfall. Es war Kortschütt aber nicht zu verdenken, dass er wie ein Heidenmensch fluchte und sich benahm, als wäre er aus der Anstalt in Neustadt ausgebrochen und andere Leute hätten das nicht anders gemacht. Das runde, schwarze Ding, das nun wieder, aber außer Schussweite zwischen den Wellen hochging und untertauchte, wurde nämlich von allen Fangfischern in der Neustadter Bucht auf den Tod gehasst, von den Niendorfer- und Scharbeutzerfischern, nicht minder als von denen aus Grömitz und weiterhin. Denn es war ein Seehund, ein ganz alter Seehund, ein ganz bestimmter Hund. Und wenn später einmal eine ganze Menge Fischer aus dieser Gegend wegen ihres Fluchens übermäßig lange im Fegefeuer zubringen müssen, so ist er nicht zum wenigsten daran schuld. »Sandschipper sollte man werden und Kiesgraben, anstatt auf Fang zu fahren!« knurrte Kortschütt, als er mit seinen Leuten das Netz barg und wenig Fische darin vorfand, aber Loch bei Loch und mit hassblanken Augen sah er über die Bucht, in der er irgendwo den Übeltäter vermutete, der ihm den Schaden gemacht hatte. Der aber lag ganz behaglich am Brodner Ufer hinter einem großen Steine, gegen den die Brandung schlug, drehte bald seinen Speckbuckel, bald den feisten Bauch nach der Sonne hin, nieste, kratzte sich hier und da, blinzelte nach der großen Möwe hin, die zwischen See und Strand dahin segelte, heuchte auf das Bellen der Taucher, die sich auf den Wellen wiegten, und fühlte sich ganz gemütlich trotz der Flüche, die Tag für Tag hinter ihm hersausten. Denn hier am Niendorfer Strande war er so gut wie sicher, weil da die Jagd verboten war. Zwar kein Fischer hätte sich gescheut, ihm eine Kugel auf die Schwarte zu brennen, wenn er gewusst hätte, dass ihr Todfeind hier anzutreffen wäre, aber das wusste eben keiner. Von der Seeseite schützten ihn die Wellen vor Menschenblicken und vom Lande her die Klippen. Niemals fiel es ihm ein, sich drüben bei Pelzerhaken oder bei Retten oder Brodau auszuruhen, trotzdem dort der schöne weiche Sand war. Vor Jahren, als er noch jung und dumm war, hatte er das gemacht, aber es war ihm schlecht bekommen. Einmal hatte er bei der Neustädter Lotsenstelle 1 mit dem Bootshaken über den Rücken bekommen, als er in seiner Einfalt sich im Sande sonnte, und bald darauf kriegte er beim Leuchtturm ein paar Schrote in das Fleisch, und beides missfiel ihm sehr. Fischen tat er da wohl, aber zum Schlafen kam er immer hierher. Friedlich lag er da, ließ ab und zu die Nickhaut über seine schönen dunklen Augen rutschen, schüttelte hin und wieder den Schaum aus den Schnurrhaaren und gähnte dann und wann herzhaft, dass die weißen Fangzähne nur so blitzten, klappte die Nasenschlitze zu und machte sie wieder auf, behielt aber die Ohren offen und horchte, ob nicht das Feuersteingeröll klapperte oder sonst ein verdächtiges Geräusch zu vernehmen sei, legte sich auch einmal ein bisschen anders hin, fand dann, als die Sonne rot hinter schwarzen Wolken über Neustand unterging, dass er nun genügend geruht und verdaut habe, schob seinen schweren Leib voran, warf sich in die Wellen und verschwand. Quer durch die Bucht schwamm er unter Wasser dahin, ab und zu auftauchend und luftschöpfend und auch einmal seinen Körper vor Freude über die kleinen Wellen schnellend, dass er laut klatschend zurückfiel. In der Mitte der Bucht trat er lange Zeit Wasser und windete. Taucher bellten, Enten klingelten und Gänse riefen. Hier und da blinkten die Feuer der Leuchttürme durch den Abenddunst und irgendwo heulte ein Dampfer. Noch einmal eugte der alte Seehund um sich, heuchte und witterte. Dann verschwand er und tauchte unter, denn er hatte nicht allzu weit von sich Riemenschlag und Menschenstimmen vernommen. Steil tauchte er unter und schoss wie ein Pfeil dahin, dem anderen Strande zu. Mit einem Male wandte er sich jäh. Dorschwitterung traf seine Nase. Wie der Blitz war er zwischen dem Zug. Fasste einen Dorsch, zerknirschte ihn mit den Zähnen und schlürfte ihn ein und noch einen und einen dritten, indes der Schwarm nach allen Richtungen auseinander spritzte. Er hätte noch mehr greifen können, aber es langweilte ihn, hinter den einzelnen Fischen herzujagen, und es gelüstete ihn auch nach anderem Fraße. So schwamm er zum Ufer hin, wo er wusste, dass da die Aale gern liegen, unter den Landungsstegen und nach den Seegraswiesen. Und wenn die Aale auch noch so blitzschnell von Dannen schossen, weit kamen sie nicht, und einen nach dem anderen schluckte er über, griff auch einige Butz und etwelche Knurrhähne. Hin und her fuhr er durch die Bucht, aber nur so weit, bis das Wasser allzu süß für seinen Geschmack wurde und der Geruch des verrotteten Meerkohls seine Nüstern belästigte. Denn da stieß ihm eine böse Erinnerung auf. Viele Jahre waren es her, als er dort bis in den blanken Tag hinein gejagt hatte und mit einem Male, als er Luft holte, rechts und links und hinter sich von Gebrüll und Riemengeklatsche begrüßt wurde, so dass er vor Bange ziellos weiterschwamm unter der Brücke hindurch in das Binnenwasser hinein, das ihm gar nicht schmeckte. Hin und her war er gesaust und überall hatte ihn das Brüllen der Männer verfolgt und jedes Mal, wenn er aufging, knallte es ihm um die Ohren. Schließlich hatte er sich ins Schilf gesteckt und sich erst spät in der Nacht wieder in das salzige Wasser abgestohlen. Seitdem wird ihm übel, wenn er Süßwasser in den Fang bekommt und mehr Kohl wittert. Darum macht er schleunigst kehrt und schwimmt nach dem Scharbeutzer Ufer hinüber, wo er unter den Butz aufräumt, bekommt Heringswitterung in die Nase, schwimmt ihr entgegen und sprengt den Schwarm auseinander. Und dann, nachdem er eine Weile bei Pelzerhaken ausgeruht hat, fällt ihm ein, das heute gutes Fangwetter ist. Und so saust er dahin, wo die Netze stehen. Er schwimmt an ihnen entlang. Und wo es ihm silbern entgegenblitzt und paddelt und zappelt, da packt er zu, reißt mit einem Ruck das Netz entzwei und dem Dorsch die Kehle samt der Leber aus dem Leiber. Und das treibt er so lange, bis ihm vor Sattheit das Schwimmen fast zur Last wird und er gemächlich zu seinem Unterstand am Brodner Ufer hinrudert. Da liegt er, gähnt, räkelt sich und freut sich über die Morgensonne, während Kortschüt und die anderen Fischer den Zorn Gottes auf ihn herabwünschen und das Maß ihrer Sünden durch Lästerreden und Flucherworte bis zum Überlaufen füllen. Danke fürs Zuhören. Wenn dir die Erzählung gefallen hat und du noch nicht schläfst, würde ich mich über einen Daumen nach oben und einen Kommentar freuen. Und falls du noch nicht schlafen kannst, findest du hier eine weitere Geschichte. Bis bald!